Im Norden Chinas, in der inneren Mongolei, erstreckt sich ein Meer des Sandes. Die Wüste Gobi mit ihren bis zu 500 Meter hohen Sandbergen. Eine riesige Ansammlung winziger Sandkörner in nicht beschreibbarer Größenordnung. Sie sind das Endprodukt einstiger Gebirge und Hochplateaus. Der Verfall dauert weiterhin an, wenn auch langsamer als einst. Die Ressourcen sind zwar unerschöpflich, doch die herabströmenden Flüsse, die die Verwitterungsprodukte der umliegenden Gebirge der Wüste zugeführt hatten, sind fast ausgetrocknet oder ganz verschwunden. Was aber in den Ebenen ankam, war den extremen Temperaturunterschieden ausgesetzt. Kein noch so hartes Gestein konnte diesen standhalten. Es verwandelte sich, auch mit Hilfe des Windes und der Eigenbewegung, weiter bis zum Sandkorn. In der Vergrößerung gut zu erkennen, zeigen sich die Sandkörner, ein Zehntel bis einen Millimeter groß, als transparente Quarzkiesel. Jedes davon schwach mit Metalloxid überzogen, das dem Sand in der Gesamtheit die rötlich-braune Farbe verleiht. Leer und lebensfeindlich erscheint die Wüste dem Menschen. Sie ist nicht sein Lebensraum. Er bleibt hier nur flüchtiger Gast. In Wirklichkeit gibt es auch in diesem scheinbar unfruchtbaren Sand Leben. Nämlich Pflanzen und Tiere, die sich durch ungeheure Anpassung diesen Lebensraum erobert haben. Malerisch gelegen die Seen der Wüste Gobi. Vom Grundwasser der weit entfernten Flüsse, aber auch von dem sich in den Mulden sammelnden Regenwasser gespeist, versalzen sie dennoch durch ihre starke Verdunstung mehr und mehr. Faszinierend ist die dynamische und gestaltende Kraft des Windes. Er ist der absolute Herrscher im Meer des Sandes. Seine Energie überträgt sich auf die Oberfläche des Sandes, der sich zu bewegen beginnt wie eine Woge im Meer, nur sehr viel langsamer. So wie der Wind das Wasser im Meer aufpeitscht und zu Wellen formt, so ist er in der Wüste Schöpfer jener geheimnisvollen Ordnung, die sich in endloser Wiederholung gleichförmiger Dünen darbietet. Das Meer des Sandes. Ein großartiges Naturphänomen.